Der Olli Nelson isch a Basler YouTuber und er hat das Video upgeloadet, Schätzfrage Duell. Oha, wie schreibst du da Duell? Ich bin gespannt und wir tun auf jeden Fall mitschätzen. Ich bin wirklich bereit, für da wirklich euch abzuziehen. Ich hoffe, ich bin nicht schlecht in den Schätzfragen. Wir starten direkt mal drin in die Reaktion. Schätzfrage-Duell vom Olli Nelson. Yalla, Abfahrt. Jo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Auch der Olli hat es geschafft, seine Haare zu schneiden. Im heutigen Video beantworten wir Schätzfragen, die der Daniel hinter der Kamera uns stellt. Der, der näher geschätzt hat, kriegt dann einen Punkt. Oha, Mashallah, er hat auch San Pellegrino Wasser. Nice. Der, der am Schluss weniger Punkte hat, muss dann so eine Katze Dreamies Muss einfach eine Katze Leckerli essen und abschlucken. Mit leckerem Huhn. Ah ja, übrigens, das ist noch der Enno. Ja. Okay, erste Wie viele Frage. Joints werden in der Schweiz am Tag geraucht? Wie viele Joints werden in der Schweiz am Tag geraucht? Oha, was ist denn das für eine Frage? Wer hat das mal herausgefunden? Ja, ist egal. Also, ich geh mal. Am Tag werden in der Schweiz 2500 Joints geraucht. Am Tag. Da, warte, warte. Nein, das ist zu wenig, das ist zu wenig. Scheiße. Das ist hübsch am Überlegen. Ja, ich habe es. Ich auch. Okay. Sag du zuerst. Scheiße. Also, 56.000. Was? Jetzt 2500? Scheiße. 500.000 ist es. Ja, also wenn es 500.000 ist, dann muss ich wirklich komplett 500.000. Jo, wahrscheinlich, oder? Genau. Was? Halbe Million. Was? Das, liebe Fische, was an der Stelle komplett Ich gehe mal von 8 Millionen Leuten aus. Jeder 16. raucht jeden Tag ein Johnny oder was? Willst du mir verarschen? 500.000? Sicher nicht, das kann ich mir nicht vorstellen. Ja, okay, es gibt Leute, die rauchen 3, 4 am Tag, aber hey, Matlande. Also, dass so viel gekifft wird in der Schweiz, ganz ehrlich, also nein. 500.000, Alter! Ja, okay, Variante stimmt. Die Hälfte rauchen den Mag oder den Chan, stimmt ja. Jetzt steht 1-0 und die nächste Frage. Ja. Also, und wie viel Tonnen Gras werden jährlich verbraucht? Ja, was sind das für Fragen? Wie viele Tonnen Gras werden jährlich in der Schweiz geraucht? Wenn wir jetzt von 500.000 Johnnies am Tag ausgegangen, 500.000 mal 365. Ja, das ist schön nochmal. Ich hab keine Ahnung, ich hab keine Ahnung, ganz ehrlich. Nein, ich sage jetzt einmal, es werden pro Jahr 500 Tonnen geraucht. Also auf der Welt. Ja, aber oder in der Schweiz. In der Schweiz, in der Schweiz. Ja, wie viele Tonnen werden jährlich geraucht? 500. Ich hab's noch nicht, ich hab's noch nicht. Eins, zwei, Selbst vor 3 Jahren. drei, zwei, eins. 3 Tonnen. 92.000 Tonnen. Wie viel? 92.000 Tonnen. 40 bis 60 Tonnen. Das geht's doch nicht, aber hä? Vorher sind wir davon ausgegangen von 500.000 Joints am Tag mal 365. Das gibt 182 Millionen Joints im Jahr. Und der Joint hat wie viel Gramm? 1 Gramm. 1 Gramm, so im Schnitt. Also müssen wir doch, wenn es 1 Gramm ist, müssen wir jetzt was machen? Geteilt durch was? Geteilt durch 1000 und dann haben wir es, oder was? Nicht geteilt durch 1000, sondern geteilt durch 10.000 oder was? Ja, schriftliches Dividieren. Die Zahl, durch die ihr teilt, schaut ihr euch an und fragt euch, wie oft passt diese Zahl in. Ich verstehe meine Rechnung auch nicht. Ich habe verloren, ich muss Sieg sehen, scheiß drauf. Ja, Satz des Pythagoras, ich habe seine Mutter gefickt, so ein Ding ist das. Ah, nein. 2-0. Es steht 2-0 für mich. Nächste Frage. Daniel. Also, was glaube ich, ist so die längste Ehe? Wie lang ist die längste Ehe? 83 Jahre. 90 Jahre. 90 Jahre. Du, Olli? Dann mach ich jetzt den Move und mach 91 Jahre. 90. Ich bin schon mehr falsch. Aber wenn hätte ich geraten mit 3 oder was? Ich hab noch 0 Punkte, 0 Punkte, Digga. Am Arsch, Alter. 2-1. Es gibt so eine Brunnen in Rom, da ist der Trevi-Brunnen. Und wie viel Geld sind in 2016 in der Brunnen reingeworfen worden? Innerhalb Wie viel Geld sind in den Trevi-Brunnen reingeworfen worden? Im Jahr 2016. Digga, so viel Donis, wie ich pro Stream bekomme. Kapi. Ey, ich sage noch, wie es ist. Jedes Mal, wenn ich bei YouTube das Format mir so eingezogen habe mit Schätzfragen, ich jedes Mal so denke, ey, das ist doch easy, das kann ich doch auch. Ja, moin, jetzt bin ich da auf Verschießen komplett. Ich würde mal sagen, ich tue nicht groß überlegen, sondern ich sage einfach 1,5 Millionen. So aufgeputzt, haben sie so viel Geld ausgegeben. Halbe Million. Million. Bro, weißt du, wie viele Chinesen jährlich Ja. Easy, man. Wünsch ist jetzt noch etwas. Schon halbe Million. Halbe Million. Hey, nein, ist mehr denn, ne? Ich sag 1 Million. 1 Million. 1,4 Millionen. Jawohl! Boom! Jawohl! Jetzt habe ich endlich mal einen Punkt. Let's go! Jetzt habe ich, mein erster Punkt ist da. Ich habe anderthalb gesehen, also ich bin am nächsten gewesen von allen. Let's go, Digga! 1,4 Millionen Stutz nur durch Bargeld. So viel mache ich nicht pro Stream, oder? Man kennt ihn. Jo, das sind so Münzen. Ja, Bro, weißt du, wie viel Münzen, Alter? Aber weißt du, Alter, einfach so als Kind, als Tourist jetzt so ein Netz kaufen, wo einfach Arm rein, einfach mal so das ganze fertig, also 100 Euro. 60. 3-1 schon. Also im Laufe von einem 60-jährigen Leben hat der Mann durchschnittlich wie lange eine Erektion während dem Pennen? Okay. In einem 60-jährigen Leben hat ein Mann wie lange eine Erektion während dem Pennen? Wieso nur 60 Jahre? Danach Viagra, Digga. Also du pennst ja gefühlt nicht dein halbe Leben, Drittel vielleicht von deinem Leben pennst. Also 60 geteilt durch 23 und in diesen 20 Jahren tust du vielleicht, ja, im Pennen hast du gleich nicht so oft eine Latte. Ich sage einfach mal, die guten alten 5 Jahre. Warte, als Kind hat er ja noch keine. Als Kleinkind. Ich sag 500 Tage. 500 Tage, Bro, ich sag 600 Tage. 600 Tage. Ja. Die Antwort ist 5 Jahre. Boom, boom. Man kennt ihn, ich bin am Aufholen, die Aufholjagd ist da. Was bin ich? Also, jetzt kann man wirklich sagen, Uni Freiburg, nur wegen euch weiss ich so Zeugs. Der Intelligente und der Schätzboss. Du musst bedenken, Also bin ich grösser? Ja. Ja, Mann. Ich habe drei gespielt. Perfekt. Daniel, nächste Frage. Wie viele Bundesräte hat die Schweiz schon gehabt? Wie viele Bundesräte hat die Schweiz schon gegeben? Seit wann sind Bundesräte? Ist seit 1848 haben wir das System mit dem Bundesrat. Lul, ja, keine Ahnung. Ich sage 200. Ich sage 200. 200 Abfahrt. Anfangs auch Bundesrat nicht, oder? Weiß nicht. 120. 2000. 120. Also 2000. Ja, ich bin wenigstens besser gewesen als der Olli Nelson. 120 auf den Punkt, genau. Es ist schon 3-3. Nächste Frage, ja. Wie viele Einwohner hat Russland? 132 Millionen. Ich weiß nicht. Wie viele Einwohner hat Russland? Ich weiß es auch nicht. Ich sage auch etwas in die ähnliche Richtung. Ich sage 150 Millionen. Yalla. Zweites. Oder warte schon. Okay, ja. Doch, 132 Millionen. 132 Millionen, ja. Was sagst du? 133 Millionen. Alter. Haha, Five Head. Ich habe es natürlich auch immer besser gewusst. Let's go. Ich habe jetzt drei Punkte und sie beide ja drei Punkte. Aha. Alter. Nur wegen mir, weil ich das gesagt habe. Nur wegen mir hast du die Information. 144. Ich kann nicht höher. Vielleicht 4-3 für mich. Also, Ich habe 4 durch 3. wie viele Sprachen werden etwa auf der Welt gesprochen? Ah, mit all dem Wie viele Sprachen werden auf der Welt gesprochen? Ich weiß nicht, wie das gemeint ist. Zum Beispiel Schweizerdeutsch. Etwas Separates vom Deutschen. Wenn ja, dann würde ich sagen, extrem viel. Wenn nicht, dann ja. Also Länder gibt es eigentlich 213 oder so. 213 Länder. Uff, Alter, ich sage 1500. 1500. Afrikanisches Slang und so. Oder? Scheiße, ich hab den Chat gesehen, viel zu wenig. 1500 ist viel zu wenig. Ich bin in Asien, Alter. Alle. Krass. Ja. 201. 360. 6500. Jawohl, sie sind beide auch blöd, aber immerhin habe ich gewonnen. Wenigstens habe ich nochmal einen Punkt. Vier Punkte habe ich. Let's go. Es geht. Oha! 6000! Jo, Alter, weißt du, so, Bro, so Hindus und so, die haben ganz eigene Sprache. Okay, dann 1 schon 4-4. Das ist jetzt die letzte Frage. Und es ist schon jetzt gleich spannend, alles Spannung. Trommelwirbel. Ein menschlicher Körper hat so 206 Knochen. Ja. Wie viel hat er, wenn er geboren wird? Ein ausgewachsener Mensch hat 260 Knochen. Ich würde mal sagen, wahrscheinlich hat er weniger Knochen. Oder hat er echt mehr Knochen? Also ein Baby hat vielleicht mehr Knochen, weil es alles kleiner ist. Ich sage mal mehr, aber nicht extrem viel mehr. Ich sage 300. 3, 2, 1, 150. 211. 301. Das gibt's doch nicht! Medizinstudium? Das wartet auf mir. Ja! Du musst es essen, du musst es essen! Ich habe auch 5 Punkte, also ich habe eigentlich auch gewonnen. Also ich bin gleich wie sein Homie. Ich habe eigentlich auch gewonnen. Let's go. Ich müsste kein Katzenfutter essen. Boom! Er hat mehr, wenn er geboren. Ja, du warst zusammen. Ja, eben, zum Beispiel Gehirnhälfte, Kopf, das ist so eine Spalt. Alter, also, sind wir im Bild? Wir können das genießen, aber so, Alter. Wie lange Die sind nicht so groß, Alter. Nein, Alter. Bis zu 6 Stück täglich. Also so eigentlich, das ist schon so Nahrungsergänzung. Ist jetzt. Darf ich gerade hinten drin spielen? Nein, du musst Ich lass ab, du musst es hauen, abschlucken. Oh! Social Distancing, geht's das eigentlich? Ey, Digga. Nach der Rohschlinke oder so. Schmeckt ein bisschen Aber nach so nach Rohschinken. verwasenem Ja, momentan hat er nicht gewaschen davon. Er hat alles anberührt davon. Rohschinken. Ja, es ist richtig grusig. So die großen Stücke da, die in Italien so hängen, Alter. Die sehen halt original wie die Cornflakes. Ich schwör. Wie die, Oh, Ich mach jetzt, ich mach jetzt. So. Hey, Ist er jetzt langsam? ich mach jetzt. 1, 2 und 3. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das war's. Ja, ich muss sagen, er hat einen Fehler gemacht. Er hat nicht San Pellegrino Wasser sich gegönnt. Also das ist ein ganz, ganz großer Fehler gewesen. Und Adi, ja, das Basso, da gibt's kein Social Distancing. Mit dem Video. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn ihr den zweiten Teil wollt, dann schreibt das in den Kommentar oder gebt dem Video doch einfach ein Like. Wenn ihr noch nicht abonniert habt, könnt ihr auch noch gerade abonnieren und die Glocke aktivieren. Dann bekommt ihr immer eine Benachrichtigung, wenn ich ein neues Video verlade. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Ciao! Sympathisches Video. Er macht auch coole Videos, der Oli Nelson. Vielleicht die Hintergrundmusik zuerst mal slightly weniger laut stellen. Aber hey, Like ist da auf jeden Fall. Sehr, sehr cooles Video. Natürlich auch cool, wie ich gewonnen habe. Und Museum Tengeli. Aha. Aha, Museum Tengeli. Der Tengeli-Brunnen, der gibt's aber zu Freiburg. Kuss. Nein, sehr, sehr cooles Video. Nice. One is the loneliest number that you'll ever do.